Blumentod Wie sind meine Finger so grün? Blumen hab ich zerrissen. Sie wollten für mich blühen Und haben sterben müssen. Wie neigten sie um mein Angesicht, Wie fromme, schüchterne Lieder. Ich war in Gedanken. Ich achtet's nicht Und bog sie zu mir nieder, Zerriss die lieben Glieder In sorgenlosem Mut. Da floss ihr grünes Blut Um meine Finger nieder. Sie weinten nicht. Sie klagten nicht. Sie starben sonderlaut. Nur dunkel ward ihr Angesicht Wie wenn der Himmel graut. Sie konnten mir's nicht ersparen, Sonst hätten sie's wohl getan. Wohin bin ich gefahren in trübem Sinneswahn? O töricht Kinderspiel! O schuldlos Blutvergießen! Und gleicht's dem Leben viel, Lasst mich die Augen schließen! Denn was geschehen ist, ist geschehen! Und wer kann für die Zukunft stehen? Und wer kann für die Zukunft sein? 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 Und wer kann für die Zukunft sein?